Brunners sind vor 3 Monaten auf Erlental in ein Bauernstöckli gezügelt. Vorher sind sie in einer Blockwohnung gewohnt, die einfach zu klein geworden ist für die sechsköpfige Familie. Wegen der vier Kinder, dem Michi, der Nora, der Irina und dem Jan, hat es viele Reklamationen im Haus, weil vor allem Frau Müller von unten dran sehr lärmempfindlich ist. Und jetzt wohnen sie eben in einem Häuschen für sich allein. Und nebendran ist gerade ein grosser Bauernhof und die haben auch vier Kinder dort, fast im gleichen Alter wie sie. Vati, Vati! Ja, was ist? Wo bist du? Da bin ich. Der Luc hat gerade angerufen. Er hat mich eingeladen, ich darf morgen zu ihm kommen. Gell, ich kann gehen. Aber zuerst musst du noch den Küngel misten. Und was hat die Mutti gemeint? Es hat gesagt, ich soll dich fragen. Und den Küngel kann ich ja ein anderes Mal misten. Nein, das ist deine Samstagsaufgabe. Das weisst du ganz genau. Der Jan und du helfen einander helfen. Dann machen wir es halt hinten nach der Nacht, wenn es muss sein. Aber ich habe gemeint, du hättest heute noch Schutten. Oh ja, das habe ich vergessen. Dann stehe ich halt am Samstag früher auf zum Misten. Also gut, aber es wird alles sauber hinterlassen. Ich kontrolliere es dann. Ja. Und wie steht's mit deinem Velo? Funktioniert das Rücklicht wieder? Ja, der Aschi, der Velomech, hat's.